zu uns heute, nehmen sich die Zeit. Wir haben Flyers hier, wir haben Flyers über Frauen, wir haben Flyers über Rassismus, wir haben auch Plakate über Dschihad, ein Wort, das öfters in den Medien erwähnt wird, und Kommunizions- und Folgendes über Dschihad, was Dschihad eigentlich wirklich bedeutet. Ja, was eigentlich Dschihad, was das eigentliche Wort Dschihad ist. Ja, es wird ja immer über Dschihad berichtet, über den Dschihadist. Was ist ein Dschihadist? Ein Wort, das ich zum allerersten Mal nur von den Medien gehört habe. Mit dem Islam hat das gar nichts zu tun. Deswegen kommen Sie zu uns, reden Sie mit uns, fragen Sie uns, stellen Sie uns Ihre Fragen. Es ist uns wichtig, dass wir wissen, was in Ihren Herzen ist, damit wir die Vorurteile, die da stehen, die beseitigen können. Nehmen Sie sich heute wirklich bitte die Zeit, kommen Sie zu uns und geraten Sie mit uns in einen Dialog. Dafür sind wir hier. Es wurde öfters schon, viele Male schon erwähnt, ja, die Muslime tun ja gar nichts. Wo sind denn die Muslime? Die sollen sich mal zeigen, ja. Immer wenn etwas im Namen unserer Religion gezeigt worden ist, was eigentlich nicht mit unserem Lernen im Einklang steht, dann wurde immer gesagt, ja, das ist der Islam. Und